Na, das will ich gar net. Kruzifix. Wände. Na, das könne mer so eh net belassen. Wie gesagt, wir bauen sicher noch unendlich weiter. Wir haben ja noch genug Siedlungen zum Bauen. Aber jetzt wird's dann wieder Zeit, dass wir ein bissel auf Jagd gehen und uns um die Dings kümmern. Ah! Und uns wieder mal um den Loot kümmern. Wo ist denn die? Da ist die zweite. Da laufen da jetzt bitte drei um und um. Ah, der hat aa keinen Haken. Gut. Jetzt kannst gleich zuschauen, wie die Moral wieder runnergeht im Keller. Betten. So. Weil dann hätte man nämlich da vielleicht später noch für was anderes Platz, weißt? Sehr gut. Der Schoderweg da zipft mir bissel an. Wart einmal. Was ist das? Backstein. Also das sind diese Slocum Joe's Sachen. Ja, gleich doppelt gemoppelt, ha? Na ja, wurscht. Sei's jetzt drum. Da können wir auch noch 22 bauen. Scheiße. Weißt was? Wir lassen das einfach so, das schaut besser aus. Aber da müssen wir uns was einfallen lassen. Das schaut so scheiße aus. Naja. Toll. Was machen mer da? Ah, da könne mer nix machen in die Richtung. Was machen mer da? Das könnt mer aber so lassen. Sie hat eh en Haken, aber da war ja noch irgendwo eine ohne Haken. Klar. Also Sheffield, du bist da für nix zu gebrauchen eigentlich. Gut. Gibt's da vielleicht Türen für den Schas? Ui, schau. Ja, dann hätt ich nämlich für dabei einmal da e Idee. Wir sind ja da in Sanctuary auch noch net fertig. Es schaut net so aus, wie mer das vorstellt. Wie schön. So. So, oder? Ja, wartet so, was ich vorhab. Nix. So. Jetzt verräumen wir diese hier wieder. Kurzen Augenblick. Zwischenspeichern. Weil wenn mir jetzt das Spiel abstürzt und das alles weg ist, was ich da jetzt aufgebaut hab, krieg ich en Schreikrampf. Wart einmal. Ist die Bude da so groß, dass mer den da einkriegen? Das geht sich voll aus, schau. Ey, ich krieg den Stiefel nimmer zu. Geil. Dirndl, hast du ein paar KI-Wegfindungsprobleme? Also diese KI ist mir ein Rätsel. Jetzt ist mir die KI schon ein Rätsel. Naja. Na. Ja? Sanctuary ist irgendwie die schwächste Siedlung. Du kannst zwar was damit machen, ja, aber viel net. Mir fehlt da ein linkes Bein. Torso. Brauch ich alles net. Wir lassen die mal da stehen. Ist da? Na. Muss arbeiten. Keine Zeit zum Reden. Ja, ja, ich tu eh arbeiten, oder glaubst du vielleicht, dass ich da nix tu, du dumme Kuh? So. Gut, wir haben aufgeräumt. Schaut geil aus. Na gut, das mit der Straßen da, aber das hat was. Ich hab eine andere Idee. Wisst ihr, was ich hasse? Beschissene Designentscheidungen in Videospielen. So wie jene da. Die KI kann mit dir machen, was will. Sie steht umetum wie Drecksau, aber du kommst net vorbei, wo du hin willst. Das kotzt mir aus, sowas. Hauptsach depperte Handyspiele außerbringen. Die eh keinen Schwanz jucken, mich halt net. So. Falls wir irgendwann einmal noch einen Angestellten kriegen, man weiß es ja nie. Sonstiges. Ist diese KI bescheuert? So, kommst jetzt eini, Madame? Das geht aa net. Ich wollt do irgendwas auf den Tisch hiestellen. Nö. Boah, wieder mal speichern. Müssen wir wieder außergehen da. Ja? Jetzt steht, das ist eine scheiß KI. Na bitte. Wart einmal. Wo war denn das jetzt da? So. Mit den Lampen möcht ich mir aa noch was einfallen lassen. Und da. Da jetzt einfach mal das dazu. Sean's Babybett braucht man net unbedingt. So, da. Bitteschön. Die Leuchter net einmal. Oder brauchen wir da schon die nächste Unterstützung für den Strom? Haben wir gleich. Na? Super, fressen und dann Strommasten, das is aa geil. Das muss a komplett neie kitzlige Erfahrung sein. Wahnsinn. Der Bub traut sich was, wirklich, also, na. Jetzt da. Ja, schaut ja schon geil aus. Ganz zufrieden bin ich aber noch net. Das muss ich jetzt halt schon dazu sagen. Ganz zufrieden bin ich noch net. Ah, bist du deppert, ist das hell. Wie schaut denn das jetzt auf Nacht aus? Das muss ja ausschauen wie ein Puff. Wahnsinn. So, wo ist der Preston? Da ist die gammelige Gammelcarla. Da ist die Mama Murphy. Da ist er. Hey! Zeig es mir. Hey. Brauchst du was? Ach, nichts. Okay. Kennst du die Farm, die von Ghulen bestellt wird? Wahnsinn, oder? Ja. Hey! Sag mir. Ist auch ein Wahnsinn, diese Farm, die von den Ghulen bestellt wird. Ich werd gleich, weißt du. Ich krieg gleich einen Zippelzappel. Mir einfach wo. Na bitte, Gorsche, ist er net a Wildsau, der Preston, bist du narrisch.